Musik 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 Jo Leute, was geht ab und willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Jo Leute, ich muss jetzt schnell machen, denn ich pranke heute den Haas nie denn ich will mich rechnen mit dem Internatprank und mit diesem Ghost Girl Prank, The Ring, was weiß ich was er da angestellt, was er mit mir angestellt hat, dann er halt mich zu weinen und zum was weiß ich noch gebraucht Alter, ja Leute, da hast du ihn jetzt noch in der Dusche, denn er will noch mit seinen Freunden so schischern wie im Disco, was weiß ich hat er mir noch erzählt denn ich hab und ich hab in seinem Zimmer so ein bisschen rumgeschliffelt und so eine Viagra Pille Tablette und was weiß ich, wie man das nicht so gefunden denn er hat mir noch erzählt, er will noch seinen Freunden damit pranken, dass sein Freund so eine Dauerlater hat, so ein beim Pipi Mann und ja Leute, diese Viagra Pille Tablette oder wie man das auch nennt hält für eine Zeit lang und ich hab gehört davon bekommt man so richtig extreme Schmerzen, Leute, der Hasni hat immer so ein Getränk dabei auf seinem Tisch, wenn er am Computer irgendwas so rummacht, ich werde doch dann bevor der Hasni noch so reingeht werde ich die Tablette dann so rein tun und dann wird sich das Ganze noch so auflösen und wenn er das dann trinkt Leute, er bekommt so harte Schmerzen bis Jupiter so Leute, ich werde das jetzt hier so rein tun ich hoffe ihr seht das hier ist die Viagra Tablette hier ist die Pille und ich werde das jetzt so rein tun viel Spaß was machst du mir? ich muss schnell machen ich muss los ich muss los ja, ich schieße meinst nicht du musst die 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 Wie fühlt sich das? Mal schauen mal, warum das nicht? Ja, das ist mir schon so. Ich lege dich ja, das ist mir schon schon. Baby, let my love, let my love add on your sex is so fire, I don't really care what... Also immer mehr von dem, was du Sunchuk hittst, auch wenn es kein Sunchuk ist, ich esse es, wenn wir zu vergessen, was war, ich pack den Headplay dir heute nach, von dem, was du Liebe nennst, auch wenn es keine Liebe ist, ich liebe es. Luxem, yes alam, yes alam, Frankfurt, yes alam, yes alam, Hamburg, yes alam, yes alam, ah, macht den Rieber die Tanz, ich grüße die Slams, yes alam, yes alam, die Alpacino, yeah, meine Scheiß auf dem Iswan, die Frau, die... So, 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 so... So, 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 so... wieso? was wieso? wieso? Leute es geht wieso? das geht wieso? ich hab eine latte bekommen wie lange hast du gepisst? ich kann nicht pissen du bist voll weh wie, du kannst nicht pissen hier trink was dann kannst du pissen dann halt es vielleicht auf die fressen ich hab einfach eine latte wie jetzt? Ich bin voll hart! An was hast du schon wieder gedacht? Halt die Hände gleich auf deinen Kopf, Alter! Du hast... Geht's dir gut? Halt die Fresse, Junge, das tut so weh, Alter! Ja, übertreib' mal nicht! Halt die Fresse, ich kann irgendein Handy, Mann! Ja, übertreib' mal nicht! Ich klatsch' dir gleich mein Handy auf deinen Kopf, du kleiner Eselsohn, Alter! Halt die Fresse, Junge! Ich hab' einfach ne Latte bekommen, einen Ständer hab' ich bekommen, Alter! Und das ist gar nicht witzig, hast du noch nie Ständer bekommen? Ne? Hast du noch nie Ständer bekommen, oder was? Halt die Fresse, ja, über die kann, über die steht nix, Alter! Aber die kommt immer was raus, Alter, die Fresse, Mann! Oh, Dick, ich krieg' kaum aus, oder? Nein! Ja, ja! Ja! Ich krieg' kaum aus, rein! Du gehst jetzt wegen Schwanzschmerzen gegen den Kahn raus! Ja, ich sag' zu dir, was ist da los, die sollen den mal anschauen! Das ist mein Heiligtum, Alter, ich brauch' den noch! Wer noch? Mach' das so dreckig! Wo ist mein Geld dazu? Wo ist mein E-Kahn? Aju, wo ist mein Geld dazu? Weiß ich nicht! Wo ist deine Geld dazu? Ich hab' schon dein Zimmer! Scheiß Baustelle, Arbeit hochseite! Flaschen so dreckig! Kommst du mit? Hä? Kommst du mit? Ja, okay, aber ich komm' nur mit, damit ich dich auslachen kann! Ach, du bist mit Kahn? Ja, ich hab' einen Wixer! Was hast du gemacht? Was hast du gemacht? Ich hab nichts gemacht. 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 Was hast du da rein gemacht? Ayu, die hat mich komplett durchgesucht, Alter. Die hat mich komplett durchbehalten. Was hast du da gemacht, Ayu? Sag jetzt. Was? Als du diese Cola getrunken hast. Ja. Was hast du da reingemacht? Sag jetzt. Warte mal. Was hast du da reingemacht? Eine Tablette. Eine Biai-Tablette! Dann komme ich. Nee! Ello! Ello! Ich komme hier! Nein, ich komme doch her! Gewecken kannst du jetzt! Nicht mehr! Nein! Gewecken kannst du nicht! Nein! Gewecken! Ello! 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 Ah! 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 Konda! Pisse, Alter! Hasni! Na? Wie fühlst du dich? Halt die Fresse, Alter, du schwör! Halbiss! Das war... Kleiner Piss! Das kriegst du so zurück, ne? Ja, ja! Das kriegst du sowas heute zurück, ne? Ja, Hasni! Gib's einfach zu! Ich hab mich zerstört! Gib's einfach zu! War das ein geiler Prank? Ha! Nur... Was? Ja, Leute! Ich hab... Leute! Ja, Leute! Er bekommt es zurück! Aber wie er es zurückbekommen wird... Ayu! Du wirst... nicht heulen! Du wirst... Es wird dir nicht weh tun! Es wird einfach... Genial! Mach dich gefasst! Genau! Leute! Folgt auf Instagram! Folgt auf Snapchat! Die Grüße von Snapchat gehen an... Bebe Nimo! 101! Jan John! Lucy! Leila B! Angelina! Debeliak! Und jetzt gehen die Grüße raus von YouTube! So Leute! Die Grüße gehen raus an die... Immer kommentieren! Hashtag Glocke Aktiv! Drakan! Mutab! Mutab! Endlich so! Alisa! Saba! Naik! Chris! Unterstrich! 15! Erkan! Hishem! Und... Simge! Unterstrich! Grüße gehen raus an euch! Ich hab den kommentieren! Hashtag Glocke Aktiv! Kommentieren! Hashtag Glocke Aktiv! Wenn ihr auch gegrüßt werden wollen... Ich würde sagen... Ayu! Mach dich gefasst auf den nächsten Break! Ja! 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 Leute! Wenn euch das Video gefallen hat... Lasst ein Steifen Like da! Steifen? Steifen? Ja! Warte raus! Ich kippe den Steifen! Ich kippe den Steifen!